Ich habe gerade eine mega wichtige Erkenntnis gehabt und ich wollte die unbedingt jetzt festhalten und mit dir teilen. Und zwar, es ist so crazy, wir sind gerade in einem Restaurant mit Buffet. Und ich habe gerade die Erkenntnis gehabt, dass es mega crazy ist. Ich habe immer das Gefühl gehabt, wenn man in einem Restaurant ist, wo Buffet ist, dann geht es darum, quasi, ja, du musst ja möglichst viel essen, damit du da, was du zahlst fürs Essen, ja auch quasi wieder wie rausholst, sozusagen. Und ich glaube, es geht mega vielen so und viele lassen dann gar nicht mehr, gerade bei einem Buffet, aber auch sonst beim Essen, lassen viele gar nicht drauf, wenn der Körper einem sagt, jetzt ist genug, jetzt mag ich nicht mehr. Und ich bin gerade so gewesen, mein Freund hat mich gefragt, kommst du auch noch mal holen, du hast ja sicher noch nicht genug. Und ich so, ich glaube, wenn ich ehrlich bin, doch, eigentlich habe ich genug. Also im ersten Moment ist so der Ding von, jawohl, ich kann doch noch mal holen, weil ich muss ja quasi da, was wir da zahlen, ja quasi rausholen. Und im nächsten Moment bin ich so gewesen, nein, ist schon klar. Ich darf auf meinen Körper hören und aufhören, mich zu überessen und mir bewusst werden, wenn hat mein Körper genug und wenn mag er wirklich noch. Ich glaube, durch das, dass wir früher noch, oder zum Beispiel mir ist so gewesen, jetzt auch immer geheißen, zum Beispiel, ja, der Teller wird aufgegessen. Man steht nicht auf, bevor der Teller nicht leer ist. Haben wir verlernt, zum auf unser wirkliches Hungergefühl hören und essen einfach, weil es quasi heisst, hey, der Teller muss leer gegessen werden. Und man darf gar nicht mehr hören, ob man überhaupt noch Hunger hat oder nicht. Genau, das kann ich ganz kurz mit dir teilen. Ich weiss nicht, vielleicht hast du auch Feedback dazu, wie siehst du das, wie geht es dir dabei, hörst du auf dein Hungergefühl? Oder kommt dir gerade auch so eigentlich ja mega crazy, dass du eigentlich einfach essst, dass der Teller aufgegessen ist und eigentlich magst du ihn gar nicht mehr? Wäre auf jeden Fall mehr spannend und denk dran, sei vor allem stolz auf dich, denn du bist ein wundervoller Mensch.